Am 18. April 1955 erschienen in den Weltzeitungen Nachrichten über den Tod eines großen Wissenschaftlers. Die Zeitungen veröffentlichten ein Foto von Albert Einsteins Schreibtisch mit einem offenen Notizbuch, in dem er Aufzeichnungen machte und an einer Theorie arbeitete, die letztendlich seinen Lebensweg bestimmte: der einheitlichen Feldtheorie. Dieses Konzept, auch als Theorie von allem bekannt, ist die Suche nach einer einzigen Gleichung, die alle Kräfte der Natur vereinigen könnte, das heißt Gravitation, Elektromagnetismus, starke und schwache Kernkräfte zu verbinden. Einsteins Bestreben, diese Gleichung zu finden, wurde von seinem Glauben angetrieben, dass das Verständnis der grundlegenden Prinzipien, die das Universum regieren, es uns ermöglichen würde, wie er sagte, die Gedanken Gottes zu lesen. 6 Jahre zuvor, 2 Wochen nach seinem 70. Geburtstag, den er als trauriges Ereignis bezeichnete, gestand Einstein in einem Brief vom 28. März 1949 an Maurice Sullivan: „Sie denken, dass ich mit voller Zufriedenheit auf die Arbeit meines ganzen Lebens zurückblicke. Aus der Nähe betrachtet sieht alles anders aus. Es gibt kein Konzept, bei dem ich sicher bin, dass es unveränderlich bleibt. Ich bin nicht einmal sicher, ob ich überhaupt auf dem richtigen Weg bin. Zeitgenossen sehnen mir einen Ketzer und Reaktionär, der sozusagen sich selbst überlebt hat. All dies ist natürlich eine Frage der Mode und resultierte aus ihrem Unverständnis, aber das Gefühl der Unzufriedenheit steigt in mir von innen auf." Einstein gelang es jahrzehntelang nicht, die mathematischen Schwierigkeiten bei der Schaffung einer einheitlichen Feldtheorie zu überwinden. Dennoch betrachtete er seine Arbeit keineswegs als nutzlos oder sinnlos. Im Gegenteil. In einem Brief vom 14. Dezember 1946 an Michel Bessot, mit dem er seine intimsten Gedanken teilte, bezeichnete der Wissenschaftler sie als fruchtbar und glaubte an die Zukunft. Hoffnung durchdringt auch Einsteins Brief an Michel vom 15. April 1950. Obwohl sich Einstein der unvorstellbaren Schwierigkeit der Aufgabe bewusst war, daraus folgt, dass die Möglichkeit eines Vergleichs mit etwas aus der Erfahrung Bekanntem nur dann zu erwarten ist, wenn strenge Lösungen des Gleichungssystems gefunden werden, in denen sich die bekannten Bilder aus der Erfahrung und ihren veränderlichen Wechselwirkungen widerspiegeln. Aber da dies ungeheuer schwierig ist, kann man die skeptische Haltung der zeitgenössischen Physiker verstehen. Sie haben derzeit das volle Recht, meinen Weg als unfruchtbar zu betrachten. Aber das wird nicht lange anhalten. Nach und nach werden sie sehen, dass man mit der quasi empirischen Methode die Essenz der Dinge nicht verstehen kann. Was ist mit der skeptischen Haltung der zeitgenössischen Physiker gemeint und wie wurde der Autor der Relativitätstheorie und der berühmten Formel E = mc², die die fundamentale Beziehung zwischen Masse und Energie anschaulich erklärte, gegen Ende seines Lebens fast zu einem Dissidenten? In den 1920er Jahren verfolgten Physiker Einsteins Bemühungen, eine einheitliche Feldtheorie zu entwickeln, mit Bewunderung und Hoffnung. In den 1930er Jahren jedoch, vor dem Hintergrund der beeindruckenden Erfolge der Quantenmechanik und der Quantenfeldtheorie, sank Einsteins Ansehen merklich. Keiner seiner Versuche, aus dem allgemeinen Rahmen konkrete Bewegungsgleichungen für Elementarteilchen abzuleiten, war erfolgreich. Zur gleichen Zeit erwies sich die Quantenphysik als erstaunlich fruchtbar. Besonders reich an Entdeckungen war das Jahr 1932. In diesem Jahr, nur 5 Jahre nach der endgültigen Formulierung der Kopenhagener Interpretation der Quantenmechanik, wurden neue Elementarteilchen entdeckt. Das neutrale Neutron, das zusammen mit dem Proton Teil des Atomkerns ist, und das positiv geladene Positron, das Antiteilchen des Elektrons, das von Paul Dirac vorhergesagt wurde. Ein interessanter historischer Paradox. Die Ehre der Entdecker der Antiteilchen zu sein, hätte Albert Einstein zuteilkommen können, aber er verpasste diese Gelegenheit, da er zu sehr mit der Suche nach einer einheitlichen Feldtheorie beschäftigt war. 3 Jahre vor Dirac, im Herbst 1925, veröffentlichte Einstein in der niederländischen Zeitschrift Physica einen kurzen Artikel mit dem Titel „Das Elektron und die allgemeine Relativitätstheorie". Er beginnt mit einem für wissenschaftliche Artikel ungewöhnlichen Satz: „Die folgenden Bemerkungen sind so einfach, dass ich nicht erwarte, darin etwas Neues zu sagen." Aus heutiger Sicht der Physik zeigt dieser Satz, dass der Autor sich nicht vollständig der Genialität dessen bewusst war, was er getan hatte. Denn es geht um nichts Geringeres als die Entdeckung der Antimaterie. Dieses Beispiel illustriert deutlich Einsteins vollständige Fokussierung und Konzentration auf die Theorie von allem. Einige seiner zeitgenössischen Wissenschaftskollegen betrachteten Einsteins wissenschaftliche Bemühungen mit Mitleid. Andere erlaubten sich spöttische Witze. Die gewaltige Schwierigkeit der Aufgabe entmutigte Einstein bis zu den letzten Tagen seines Lebens nicht. Er kämpfte gegen mathematische Probleme, ohne sich selbst zu schonen, so wie Don Quixote gegen Windmühlen kämpfte. Nicht umsonst erinnert sich Einstein selbst an den Helden von Cervantes in jenem Brief vom 15. April 1950, einem seiner letzten Briefe an Michel Bessot. Es ist wahr, dass man unter solchen Umständen in der Lage eines Don Quixote ist, da es keine Gewissheit gibt,
ob die Theorie jemals als wahr erkannt werden kann oder nicht. Aber je länger der Kampf um eine einheitliche Feldtheorie andauerte, desto häufiger kamen Zweifel auf. In einem seiner späteren Briefe an einen Freund werden sie besonders deutlich ausgedrückt. 50 Jahre bewusster Suche haben mich keinen Schritt näher an die Antwort auf die Frage gebracht, was sind Lichtquanten? Heute glaubt jeder Durchschnittsmensch, dass er dies weiß, aber er irrt sich. Ich bin jetzt überzeugt von der Möglichkeit einer natürlichen Verallgemeinerung der Gravitationsgleichungen, aber ich kann nicht herausfinden, ob dahinter etwas physikalisch Wahres steckt. Erwin Schrödinger, Werner Heisenberg, Niels Bohr, Paul Dirac, Max Planck, Richard Feynman, Julian Schwinger, Abdus Salam, Steven Weinberg, Sheldon Glashow, Murray Gell-Mann, Stephen Hawking, Roger Penrose, John Archibald Wheeler, David Hilbert, Herman Weyl, Oskar Klein, Edward Witten, Brian Greene, Juan Maldacena, Michael Green, John Schwarz, Gerard T. Hooft, Carlo Rovelli, Lee Smolin, Kip Thorne. Diese Liste könnte endlos fortgesetzt werden. All dies sind Namen von Wissenschaftlern, die an der Theorie von allem gearbeitet haben. Aber gibt es ein Ergebnis? Ist es jemandem gelungen, die Gleichung Gottes zu finden? Heute glauben viele führende Physiker, dass wir uns endlich einer Lösung genähert haben. Möglicherweise ist der Hauptkandidat für die Rolle der Theorie von allem die Stringtheorie. Sie behauptet, dass das Universum nicht aus punktförmigen Teilchen besteht, sondern aus winzigen, schwingenden Saiten, deren jeweilige Note einem elementaren Partikel entspricht. Innerhalb dieser Theorie würden wir, wenn wir ein supermächtiges Mikroskop nehmen, sehen, dass elementare Teilchen wie Elektronen, Quarks, Neutrinos nichts anderes sind als Schwingungen winziger Fäden, ähnlich einem gespannten Gummiband. Wenn wir ein solches Gummiband auf verschiedene Weisen oft genug ziehen, würden wir letztendlich alle bekannten elementaren Teilchen des Universums erhalten. Das bedeutet, dass alle physikalischen Gesetze ohne Ausnahme auf die Harmonien solcher Saiten reduziert werden können. Chemie ist die Melodie, die auf den Saiten gespielt werden kann. Das Universum ist eine Symphonie und die Gedanken Gottes, über die Einstein so eloquent schrieb, sind die kosmische Musik, die im Raum-Zeit-Kontinuum resoniert. Der Nobelpreisträger für Physik David Gross schrieb, die Stringtheorie ist ein Teil der Physik des 21. Jahrhunderts, der zufällig ins 20. Jahrhundert gelangte. Und hier sind die Worte von Kip Thorne. Die Stringtheorie ist eine erstaunliche theoretische Entwicklung, die versucht, alle Naturkräfte in ein einheitliches, kohärentes Bild zu integrieren. Es ist eine mutige und schöne Idee, die die Fantasie von Physikern auf der ganzen Welt gefangen hat. Generell ist das Bestreben, einen so starken Kandidaten für die Rolle der Theorie von allem wie die Stringtheorie zu finden, nicht nur eine akademische Frage. Jedes Mal, wenn neue physikalische Gesetze entdeckt werden, ändern sie den Lauf der Zivilisationsentwicklung und das Schicksal der gesamten Menschheit. So legten Newtons Gesetze der Bewegung und der Gravitation die Grundlage für das Zeitalter der Maschinen und der industriellen Revolution. Michael Faraday und James Clerk Maxwell legten die Grundlagen für die Theorie von Elektrizität und Magnetismus, was es uns ermöglichte, Städte zu beleuchten, leistungsstarke Elektromotoren und Generatoren zu bauen, sowie Kommunikationsmittel wie Fernsehen und Radio zu entwickeln. Einsteins Formel E = mc² erklärte, woher die Sterne ihre Energie beziehen und half uns, die Atomenergie zu beherrschen. Die Schöpfer der Quantenmechanik, Erwin Schrödinger und Werner Heisenberg, zusammen mit anderen Physikern, legten den Grundstein für die heutige hochtechnologische Revolution mit Quantensupercomputern, Lasern, dem Internet und den Gadgets, die uns umgeben. Letztendlich sind alle Wunder moderner Technologien das Ergebnis von Entdeckungen von Wissenschaftlern, die die grundlegenden Wechselwirkungen unserer Welt untersucht haben. Und derzeit scheint die Wissenschaft kurz davor zu sein, eine Theorie zu entwickeln, die alle 4 Naturkräfte vereint. Aber auf welche Frage könnte die Theorie von allem Antworten geben? Ungefähr solche. Was geschah vor dem Urknall? Warum kam es überhaupt zu diesem Knall? Was ist die Natur von dunkler Materie und dunkler Energie? Was befindet sich im Inneren eines schwarzen Lochs? Sind Zeitreisen möglich? Existieren Wurmlöcher, die zu anderen Universen führen? Wie viele Universen gibt es überhaupt und was ist ihre Natur? Gibt es höhere Dimensionen? Und wie interpretiert man das Doppelspaltexperiment und die Quantensuperposition eines Elektrons? Dieses Video ist der Suche nach der endgültigen Theorie und einigen Ereignissen auf einer der erstaunlichsten Seiten in der Geschichte der Physik gewidmet. Wir werden Entdeckungen der Vergangenheit in Erinnerung rufen, die den Wundern der Technologie ihren Anfang gaben. Von der Newtonschen Revolution
Revolution und der Erforschung des Elektromagnetismus, dem Verständnis der Relativitätstheorie und Quantenmechanik bis hin zu modernen Stringtheorie und einigen anderen Theorien, die einen neuen Blick auf die Struktur der Realität ermöglichen. Physiker und Mathematiker suchen nach einer eleganten Gleichung, die alles umfassen könnte, von den kleinsten subatomaren Partikeln bis zu den grandiosesten kosmischen Strukturen. Aber Liebe und Interesse an der Wissenschaft können auch auf einfachere und praktischere Weise ausgedrückt werden. Zum Beispiel, indem man Bücher von Michio Kaku liest. Er ist einer der bekanntesten theoretischen Physiker und Mitbegründer einer der Zweige der Stringtheorie, bekannt als Stringfeldtheorie. Die Erstellung dieses Videos wurde von seinem Buch Die Gottesgleichung auf der Suche nach der Theorie von allem inspiriert. Wenn Sie wahre Freude am Befriedigen Ihrer Neugier und strukturiertem Wissen haben möchten, dann gehen Sie dieses Buch lesen oder hören. Und weiter, mein Versuch, die Geschichte der Physik in 70 Minuten so darzustellen, dass es gelingt, das Hauptthema des Videos zu entfalten: die Theorie von allem. Die alten Griechen waren einige der ersten, die versuchten, Ordnung in die scheinbar chaotische Welt um sie herum zu bringen. Philosophen wie Aristoteles glaubten, dass alles auf eine Kombination von 4 Urelementen zurückgeführt werden könne: Erde, Luft, Feuer und Wasser. Es war jedoch schwierig, die Komplexität der Welt allein durch diese 4 Elemente zu erklären. Die Griechen schlugen 2 verschiedene Erklärungen für diese Frage vor. Die erste kam vom Philosophen Demokrit, der vorschlug, dass alles aus winzigen, unsichtbaren und unzerstörbaren Partikeln besteht, die er Atome nannte, was aus dem Griechischen übersetzt unteilbar bedeutet. Kritiker behaupteten, dass direkte Beweise für ihre Existenz unerreichbar seien, da die Atome zu klein sind, um direkt beobachtet zu werden. Dennoch präsentierte Demokrit überzeugende indirekte Beweise, wie den allmählichen Verschleiß eines goldenen Rings, was auf die Anwesenheit von Atomen hindeutete, auch wenn sie unsichtbar waren. Auch heute stützt sich ein erheblicher Teil unseres wissenschaftlichen Verständnisses auf indirekte Beweise. Wir erhalten Informationen über die Zusammensetzung der Sonne, die komplexe Struktur der DNA, das Alter des Universums und vieles mehr durch indirekte Messungen, obwohl wir diese Phänomene niemals direkt beobachtet haben. Dieser Unterschied zwischen direktem und indirektem Beweis wird entscheidend, wenn es um den Nachweis einer einheitlichen Feldtheorie geht. Der zweite Ansatz zum Verständnis der Welt wurde vom Mathematiker Pythagoras vorgeschlagen. Pythagoras hatte eine Erleuchtung und beschloss, eine mathematische Beschreibung auf ein so irdisches Phänomen wie Musik anzuwenden. Der Legende nach entdeckte er einen Zusammenhang zwischen dem Klang, den eine Lyrasaite erzeugte, und den Schwingungen, die durch Hammerschläge auf einen Metallstab verursacht wurden. Er erkannte, dass beide musikalische Frequenzen in einem bestimmten Bereich erzeugten. Diese Entdeckung legte nahe, dass etwas so ästhetisch Angenehmes wie Musik auf der Mathematik von Schwingungen basieren könnte, was darauf hindeutet, dass verschiedene Objekte in der Welt von denselben mathematischen Prinzipien gesteuert werden könnten. Mit anderen Worten, die Vielfalt der Objekte um uns herum sollte der Mathematik unterliegen. Im 17. Jahrhundert fanden sich Wissenschaftler, die mutig genug waren, die herrschenden Überzeugungen herauszufordern und die Natur des Universums zu erforschen. Johannes Kepler, einer der ersten, der Mathematik verwendete, um die Bewegungen der Planeten zu verstehen, diente als kaiserlicher Ratgeber für Kaiser Rudolf II. Und entging der Verfolgung, indem er religiöse Elemente in seine Arbeit einbezog. Dem ehemaligen Mönch Giordano Bruno erging es weniger gut. Im Jahr 1600 wurde er wegen Ketzerei verurteilt und hingerichtet. Sein Vergehen war die Vermutung, dass Leben auf Planeten existieren könnte, die um andere Sterne kreisen. Ja, ein schreckliches Verbrechen. Galileo Galilei, der oft als Vater der experimentellen Wissenschaft angesehen wird, entging nur knapp einem ähnlichen Schicksal. Konfrontiert mit der Todesdrohung widerrief er seine Theorien. Dennoch hinterließ er als Erbe ein Teleskop, eine Erfindung, die die wissenschaftliche Welt grundlegend veränderte. Durch ein Teleskop konnte man sehen, dass die Oberfläche des Mondes von Kratern bedeckt ist, dass die Venus Phasen durchläuft, die ihrer Bewegung um die Sonne entsprechen, und dass Jupiter eigene Monde hat. All dies galt als ketzerische Ideen. Leider wurde Galilei unter Hausarrest gestellt und das Empfangen von Besuchern verboten. Letztendlich erblindete er, möglicherweise weil er durch sein Teleskop auf die Sonne blickte. Galilei starb als gebrochener Mann, aber im Jahr seines Todes wurde in England ein Kind geboren, das das Werk Galileis und Keplers fortsetzte und schließlich eine einheitliche Theorie der Himmelsmechanik entwickelte.
Isaac Newton ist vielleicht der einflussreichste Wissenschaftler in der Geschichte der Menschheit. In einer Welt, die von Magie und Hexerei beherrscht war, hatte er den Mut, universelle Gesetze der Himmelsmechanik zu entwickeln und die kürzlich erfundenen mathematischen Methoden, bekannt als Integral- und Differentialrechnung, zur Untersuchung natürlicher Phänomene zu verwenden. Wie der Physiker Steven Weinberg sagte, die moderne Vision einer endgültigen Theorie beginnt wirklich mit Isaac Newton. Zu einem bestimmten Zeitpunkt wurde Newtons Theorie als eine Theorie von allem angesehen, fähig, jede Bewegung zu beschreiben. Alles begann, als Newton 23 Jahre alt war. Die Universität Cambridge war wegen der Pest geschlossen. Eines Tages, im Jahr 1666, während er auf seinem Anwesen spazierte, sah er, wie ein Apfel fiel und stellte sich eine Frage, die den Lauf der menschlichen Geschichte verändern würde. Wenn ein Apfel fällt, fällt dann nicht auch der Mond? In seinem Notizbuch skizzierte er eine bahnbrechende Zeichnung. Wenn man mit einer Kanone von einem Berggipfel schießt, fliegt die Kanonenkugel eine bestimmte Entfernung, bevor sie auf den Boden fällt. Wenn jedoch die Geschwindigkeit der Kanonenkugel erhöht wird, fliegt sie weiter und bei ausreichender Geschwindigkeit macht sie eine Weltumrundung. Newton kam zu dem Schluss, dass dasselbe Naturgesetz, das die Bewegung von Äpfeln und Kanonenkugeln steuert, nämlich die Gravitation, für die Bewegung des Mondes um die Erde verantwortlich ist. Um dies zu beschreiben, führte Newton das Konzept der Kräfte ein. Objekte bewegen sich, weil sie von Kräften gezogen oder gestoßen werden, die universell messbar und mathematisch beschreibbar sind. So schlug Newton das Schlüsselkonzept der Vereinheitlichung vor. Im Jahr 1682 ereignete sich ein bemerkenswertes Ereignis, das den Lauf der Geschichte veränderte. Ein strahlender Komet erschien am Himmel und alle, von königlichen Persönlichkeiten bis hin zu einfachen Leuten, diskutierten eifrig die Nachrichten, die ihn umgaben. Woher kam er? Wohin bewegt sich der Komet? Was kündigt er an? Edmund Halley, ein Astronom, war besonders von diesem Kometen fasziniert. Er machte sich auf den Weg nach Cambridge, um Isaac Newton zu treffen. Newton hatte sich zu dieser Zeit bereits einen Namen mit seiner Theorie des Lichts gemacht. Indem er einen Sonnenstrahl durch ein Glasprisma leitete, demonstrierte Newton, dass weißes Licht in alle Farben des Regenbogens zerlegt wird. Darüber hinaus erfand Newton eine neue Art von Teleskop, das anstelle von Linsen Spiegel verwendete. Als Halley Newton über den viel diskutierten Kometen befragte, war er erstaunt zu erfahren, dass Newton beweisen konnte, dass Kometen elliptische Bahnen um die Sonne folgen und sogar ihre Trajektorien mit seiner Gravitationstheorie vorhersagen konnte. Mehr noch. Newton beobachtete Kometen durch ein eigens konstruiertes Teleskop und ihre Bewegungen entsprachen genau seinen Vorhersagen. Halley war tief beeindruckt. Er erkannte sofort die Bedeutung dieses wissenschaftlichen Durchbruchs und bot an, die Kosten für den Druck des Werks zu übernehmen, das zu einer der wichtigsten wissenschaftlichen Veröffentlichungen werden sollte. Mathematische Prinzipien der Naturphilosophie oder einfach Principia. Wie vorausgesagt, erschien der Halley'sche Komet über Europa am Weihnachtstag des Jahres 1758, was die posthume Reputation von Newton und Halley weiter festigte. Newtons Theorie der Bewegung und Gravitation gilt als eine der größten intellektuellen Errungenschaften der Menschheit, da sie ein einheitliches Prinzip beinhaltet, das die bekannten Gesetze der Bewegung vereint. Selbst heute ermöglichen Newtons Gesetze es NASA-Ingenieuren, Raumsonden durch das Sonnensystem zu steuern. Im Laufe der Jahrhunderte gab es zahlreiche Bestätigungen von Newtons Gesetzen, die sowohl die Wissenschaft als auch die Gesellschaft wesentlich beeinflussten. Im 19. Jahrhundert beobachteten Astronomen eine eigenartige Anomalie am Himmel. Die Position des Planeten Uranus wich erheblich von den Vorhersagen ab, die auf Newtons Gesetzen basierten. Seine Umlaufbahn war keine perfekte Ellipse, sondern leicht verzerrt. Dies legte nahe, dass entweder Newtons Gesetze in diesem Fall nicht anwendbar waren oder es einen anderen, unbekannten Planeten gab, der die Umlaufbahn des Uranus durch seine Gravitationskraft beeinflusste. Das Vertrauen in Newtons Gesetze war so stark, dass Physiker, darunter Urban Lee Verrier, begannen, die vermutete Position dieses geheimnisvollen Planeten zu berechnen. Im Jahr 1846 entdeckten Astronomen einen Planeten an der vorhergesagten Stelle mit einer Abweichung von nur 1 Grad und nannten ihn Neptun. So lieferten Newtons Gesetze den Schlüssel zum Verständnis der Rätsel der Planeten und Kometen und legten die Grundlagen der Mechanik, die es uns heute ermöglichen, Brücken, Wolkenkratzer, Motoren, Düsenflugzeuge, Züge, Raketen und Raumsonden zu bauen.
Es handelt sich hierbei nicht nur um trockene und langweilige Gleichungen. Sie sind Teil unseres Verständnisses der Struktur der Realität, was zu einer offensichtlichen Konsequenz führte, der Änderung des Verlaufs der modernen Zivilisation, die es uns ermöglichte, den Reichtum und Wohlstand zu schaffen, den wir heute um uns herum sehen. Newtons Gesetze, die auf der Vereinigung der Himmelsphysik mit der Physik der Erde basieren, halfen, die erste große technologische Revolution zu starten. Das Rätsel von Elektrizität und Magnetismus. Es dauerte noch 2 Jahrhunderte, bis der nächste große Durchbruch stattfand, der das Ergebnis der Erforschung von Elektrizität und Magnetismus war. Bereits in der Antike wussten Menschen, dass Magnetismus nutzbar ist. Zum Beispiel beschleunigte der von den Chinesen erfundene Kompass das Zeitalter der geografischen Entdeckungen. Elektrizität jedoch erschreckte die Menschen, da man glaubte, dass Blitze Manifestationen des Zorns der Götter seien. Michael Faraday war derjenige, der die Grundlagen eines neuen Wissensgebietes legte. Man sagt, er sei immer positiv geladen zu einer Party gekommen. Faraday demonstrierte, dass, wenn ein Magnet innerhalb einer Drahtschleife bewegt wird, innerhalb des Drahtes Elektrizität erzeugt wird. Das heißt, ein bewegtes elektrisches Feld erzeugt ein magnetisches Feld. Allmählich kam Faraday zu dem Schluss, dass diese Phänomene 2 Aspekte derselben Entität waren. Diese einfache Beobachtung führte zum Zeitalter der Elektrizität, als die gebauten Wasserkraftwerke ganze Städte beleuchten konnten. Faraday führte auch das Konzept des Feldes ein, eine der wichtigsten Ideen in der Physik. Ein Feld besteht aus Kraftlinien, die den Raum füllen. Magnetische Linien umgeben jeden Magneten und das magnetische Feld der Erde geht vom Nordpol zum Südpol. Selbst Newtons Theorie der universellen Gravitation kann aus der Perspektive des Feldes interpretiert werden. Die Erde kreist um die Sonne, weil sie sich innerhalb ihres Gravitationsfeldes befindet. Faradays Entdeckung half, den Ursprung des Erdmagnetfelds zu klären. Da sich die Erde dreht, bewegen sich auch ihre inneren elektrischen Ladungen. Diese ständige Bewegung innerhalb der Erde erzeugt ihr Magnetfeld. Heutzutage werden alle bekannten natürlichen Wechselwirkungen im Universum in der Sprache der Felder beschrieben, die zuerst von Faraday eingeführt wurden. Maxwells Gleichungen. Das Studium der Felder erforderte jedoch ein neues Gebiet der Mathematik, nämlich die Vektorrechnung, die von James Clerk Maxwell verwendet wurde. Maxwell war ein Meister der Mathematik, der einen herausragenden Durchbruch in der Physik erzielte. Er erkannte, dass das Verhalten von Elektrizität und Magnetismus, das von Faraday und anderen beschrieben wurde, verallgemeinert und mit präziser mathematischer Sprache ausgedrückt werden konnte. Aber es gab eine Kuriosität. Ein Gesetz besagte, dass ein bewegtes Magnetfeld ein elektrisches Feld erzeugen kann und ein anderes Gesetz besagte das Gegenteil. Ein bewegtes elektrisches Feld könnte ein Magnetfeld erzeugen. Wie konnte das sein? Maxwell hatte eine geniale Idee. Was, wenn ein variables elektrisches Feld ein Magnetfeld erzeugt, das wiederum ein anderes elektrisches Feld erzeugt, das dann ein anderes Magnetfeld erzeugt und so weiter? Er spekulierte, dass das Endergebnis eine laufende Welle sein müsste, in der sich elektrische und magnetische Felder ständig abwechseln. Mit Methoden der Vektorrechnung berechnete Maxwell die Geschwindigkeit dieser laufenden Welle und erhielt einen Wert von 310.740 Kilometer pro Sekunde. Das Ergebnis verblüffte ihn. Innerhalb der Fehlergrenze des Experiments war die erhaltene Geschwindigkeit erstaunlich nahe an der Lichtgeschwindigkeit. Dann machte er einen weiteren kühnen Schritt und erklärte, dass dies Licht selbst sei. Licht ist eine elektromagnetische Welle. Heute bilden Maxwells Gleichungen die Grundlage für Fernsehen, Laser, Elektromotoren, Generatoren und vieles mehr. Sie haben uns nicht nur die Möglichkeit gegeben, fast sofortige Kommunikation durch Radio, Mobiltelefone und Glasfaserkabel zu realisieren, sondern auch das gesamte elektromagnetische Spektrum erschlossen, in dem sichtbares Licht und Radiowellen nur 2 Bereiche darstellen. In den 1660er Jahren zeigte Newton, dass weißes Licht durch ein Prisma in alle Farben des Regenbogens zerlegt werden kann. Im Jahr 1800 stellte William Herschel sich eine einfache Frage: Was liegt jenseits der Ränder des Regenbogens, dessen Farben von Rot bis Violett reichen? Er nahm ein Prisma, mit dem er in seinem Labor einen Regenbogen erzeugte, und platzierte ein Thermometer hinter dem roten Bereich, wo überhaupt keine Farbe sichtbar war. Überraschenderweise begann die Temperatur an dieser scheinbar leeren Stelle zu steigen. Das bedeutete, dass es jenseits des Roten eine andere Farbe gibt, die für das menschliche Auge unsichtbar war, aber dennoch Energie enthielt. Diese wurde als Infrarotlicht bezeichnet. Heute verstehen wir, dass es ein ganzes Spektrum elektromagnetischer Strahlung gibt, von dem der größte Teil unsichtbar ist, da jede Region des Spektrums durch eine spezifische Wellenlänge gekennzeichnet ist.
Das bedeutet, dass die Realität, die wir um uns herum sehen, nur ein winziger Teil des gesamten elektromagnetischen Spektrums ist. Ein kleines Element eines viel größeren Universums elektromagnetischer Schattierungen. Einige Tiere sehen weit mehr als wir. Bienen sind in der Lage, ultraviolettes Licht wahrzunehmen, das für uns unsichtbar ist, aber für Bienen wichtig ist, da es ihnen hilft, die Sonne zu finden und sich an bewölkten Tagen daran zu orientieren. Da Blumen im Laufe der Evolution ihre prächtigen Farben entwickelt haben, um die für die Bestäubung notwendigen Insekten wie Bienen anzulocken, bedeutet dies, dass sie oft noch attraktiver aussehen, wenn man sie im ultravioletten Bereich des Spektrums betrachtet. Der Pfeilschwanzkrebs hat 12 Arten von Photorezeptoren, die einen Wellenlängenbereich von 300 bis 720 Nanometer wahrnehmen. Das bedeutet, er sieht gleichzeitig im optischen, infraroten und ultravioletten Bereich des Spektrums. Einfach wie ein Predator. Die Vereinigung von Newtons Gleichungen und Maxwells Gleichungen lieferte uns eine ziemlich überzeugende Theorie von allem. Zumindest von allem, was zu jener Zeit bekannt war. An der Wende vom 19. zum 20. Jahrhundert erklärten viele Wissenschaftler das Ende der Wissenschaft. Es war eine stürmische Periode, in der man glaubte, dass alles, was entdeckt werden konnte, bereits entdeckt worden war. Zu dieser Zeit wussten Physiker nicht, dass die beiden Säulen der Wissenschaft, Newtons Gleichungen und Maxwells Gleichungen, sich tatsächlich widersprachen. Und einer von ihnen war dazu bestimmt, zu fallen. Der Schlüssel zur Lösung lag bei einem 16-jährigen Jungen. Diese Person wurde 1879 geboren, im Todesjahr von Maxwell. Schon als Teenager stellte sich Einstein eine Frage, die dazu bestimmt war, den Lauf der Geschichte des 20. Jahrhunderts zu verändern. Er fragte sich, kann man einen Lichtstrahl überholen? Viele Jahre später schrieb er, dass in dieser einfachen Frage der Schlüssel zu seiner Relativitätstheorie lag. Im folgenden Jahrzehnt suchte er unermüdlich nach einer Antwort. Leider wurde er von vielen als Versager angesehen. Trotz seiner außergewöhnlichen Leistungen missbilligten seine Professoren seinen ungezwungenen Ansatz zum Leben. Da er bereits mit dem größten Teil des Lehrmaterials vertraut war, übersprang er oft den Unterricht, was zu ungünstigen Bewertungen durch seine Professoren führte. Alle seine Bewerbungen um eine Anstellung wurden abgelehnt. Zu einem bestimmten Zeitpunkt, als er seine bürgerliche Frau und sein Kind unterstützen wollte, überlegte er sogar, ins Versicherungsgeschäft einzusteigen. Stellen Sie sich vor, Sie öffnen die Tür und sehen dort Einstein, der versucht, Ihnen eine Versicherung zu verkaufen. Ohne die Möglichkeit, eine Arbeit zu finden, fühlte sich Einstein in seiner eigenen Familie als Außenseiter. In einem seiner Briefe schrieb er düster: Ich bin nur eine Last für meine Angehörigen. Es wäre besser gewesen, wenn ich überhaupt nicht auf der Welt gewesen wäre. Schließlich gelang es ihm, eine Stelle als technischer Experte 3. Klasse im Patentamt in Bern zu bekommen. In der Stille des Patentamts konnte Einstein zu der Frage zurückkehren, die ihn seit seiner Kindheit gequält hatte. Dort sollte ihm die Revolution gelingen, die die Physik und die ganze Welt auf den Kopf stellen würde. Einstein fragte sich, was passiert mit den Maxwell'schen Gleichungen, wenn sich ein Objekt mit Lichtgeschwindigkeit bewegt? Interessanterweise hatte sich zuvor niemand mit dieser Frage beschäftigt. Unter Verwendung der Maxwell'schen Theorie berechnete Einstein die Geschwindigkeit eines Lichtstrahls relativ zu einem sich bewegenden Objekt, beispielsweise einem Zug. Er erwartete, dass die Geschwindigkeit dieses Lichtstrahls, beobachtet von einem ruhenden Beobachter außerhalb, die Summe aus der normalen Lichtgeschwindigkeit und der Geschwindigkeit des Zuges sein würde. Denn laut der Newtonschen Mechanik sollten sich Geschwindigkeiten addieren. Zu Einsteins Überraschung stellte er fest, dass der Lichtstrahl sich mit derselben Geschwindigkeit entfernte. Dies schien unmöglich zu sein. Laut Newton könnte man, wenn man schnell genug ist, alles einholen. Der gesunde Menschenverstand sagt dasselbe. Dennoch behaupteten Maxwells Gleichungen, dass es unmöglich ist, das Licht einzuholen. Diese Erkenntnis war eine Offenbarung für Einstein. Nur einer von ihnen konnte recht haben, entweder Newton oder Maxwell. Aber warum kann man das Licht nicht einholen? Einsteins Erleuchtung bestand darin, dass, da die Lichtgeschwindigkeit mit Uhren und Linealen gemessen und konstant ist, egal wie schnell man sich bewegt, Raum und Zeit sich verzerren müssen, um diese Konstanz zu gewährleisten. Dies bedeutet, dass wenn Sie sich in einem schnell bewegenden Raumschiff befinden, die Uhren im Raumschiff langsamer gehen als auf der Erde. Je schneller sie sich bewegen, desto mehr verlangsamt sich die Zeit. Ein Phänomen, das von Einsteins spezieller Relativitätstheorie beschrieben wird. Daher hängt die Antwort auf die Frage, wie spät es ist, von ihrer Geschwindigkeit ab. Wenn das Raumschiff sich mit einer Geschwindigkeit nahe der Lichtgeschwindigkeit bewegt und wir es von der Erde aus durch ein Teleskop beobachten, scheint alles im Schiff langsam zu laufen. Darüber hinaus scheint alles im Schiff komprimiert und wird schwerer als zuvor. Die Astronauten im Raumschiff glauben jedoch, dass alles in Ordnung ist. Später sagte Einstein: Ich verdanke Maxwell mehr als jedem
einem anderen Wissenschaftler. Heute ist ein solches Experiment nicht schwer durchzuführen. Wenn Sie Atomuhren in ein Flugzeug setzen und sie mit Uhren auf der Erde vergleichen, werden Sie feststellen, dass sie langsamer gehen, um einen winzigen Bruchteil, ein Billionstel. Aber wenn Raum und Zeit sich ändern können, dann muss sich auch alles, was gemessen werden kann, einschließlich Materie und Energie ändern. Je schneller sie sich bewegen, desto schwerer werden sie. Die Quelle dieser zusätzlichen Masse ist die Bewegungsenergie. Angenommen, sie wiegen 70 Kilogramm, dann wiegen sie, wenn sie 90% der Lichtgeschwindigkeit erreichen, 160 Kilogramm. Bei 99% etwa 500 Kilogramm und wenn sie sich noch ein wenig mehr beschleunigen, weniger als 1% bis zu 99,99%, beträgt ihre Masse bereits 5 Tonnen. Die genaue Beziehung zwischen Materie und Energie wird durch die Formel E = mc² beschrieben. Diese Gleichung beantwortet auch eine der ältesten Fragen der Wissenschaft: Warum scheint die Sonne? Die Antwort ist ziemlich einfach. Die Sonne scheint, weil sich Wasserstoffkerne bei sehr hohen Temperaturen zusammendrücken und ein Teil ihrer Masse in Energie umgewandelt wird. Der Schlüssel zum Verständnis des Universums ist die Vereinheitlichung, die Zusammenführung. In der Relativitätstheorie ist dies die Vereinigung von Raum und Zeit sowie Materie und Energie. Aber wie wird diese erreicht? Symmetrie und Schönheit. Für Dichter und Künstler ist Schönheit eine flüchtige ästhetische Eigenschaft, die starke Emotionen und Leidenschaft hervorruft. Für Physiker liegt Schönheit in der Symmetrie. Gleichungen werden als schön betrachtet, wenn sie Symmetrie aufweisen, das heißt, wenn das Umstellen oder Ersetzen von Elementen die Gleichung unverändert lässt. Sie ist invariant gegenüber dieser Transformation. Ebenso ist eine Schneeflocke schön, weil ihre Form unverändert bleibt, wenn sie um 60 Grad gedreht wird. Eine Kugel hat noch größere Symmetrie. Drehen Sie sie um ihren Mittelpunkt unter jedem Winkel oder in jede Richtung und sie bleibt unverändert. Die Körperteile einiger Tiere sind symmetrisch um eine zentrale Achse angeordnet, wie beispielsweise die radiale Symmetrie bei Seesternen. Fraktale Symmetrie in der Natur findet sich bei Romanesco Broccoli, da das gleiche Muster in verschiedenen Größen wiederholt wird. Das bedeutet, dass jeder kleinere Teil des Brokkolis eine Miniaturversion des Ganzen ist. Es gibt auch interessantere Arten von Symmetrie, zum Beispiel die Maßstabssymmetrie in selbstähnlichen Objekten wie dem Sierpinski-Dreieck. Sie zeigt Maßstabssymmetrie, bei der die gleiche Form in verschiedenen Maßstäben erscheint, während die Gesamtstruktur unverändert bleibt. Die atomare Struktur eines Kristallgitters zeigt Inversionssymmetrie, bei der die Anordnung der Atome unverändert bleibt, wenn sie durch einen zentralen Punkt invertiert wird. Ich habe so viele Beispiele für Symmetrie genannt, weil sie uns auf einer intuitiven und tiefen Ebene verständlich und sogar angenehm ist. Sie ist ein Teil von uns. Der menschliche Körper weist bilaterale Symmetrie auf, was bedeutet, dass es entlang einer zentralen Ebene in zwei identische Hälften geteilt werden kann. Diese Ebene verläuft vertikal von Kopf zu Fuß und teilt den Körper in eine linke und eine rechte Seite, die ungefähr spiegelbildliche Reflexionen voneinander sind. Obwohl der menschliche Körper nicht perfekt symmetrisch ist, zeigen viele seiner Merkmale und Strukturen, sowohl externe als auch interne, Symmetrie. Externe bilaterale Symmetrie umfasst beispielsweise Augen, Ohren, Arme und Beine. Intern demonstriert der menschliche Körper ebenfalls Symmetrie in Organen wie Lungen und Nieren. Physiker finden eine Gleichung schön, wenn ihre Teile und Elemente austauschbar sind, ohne das Ergebnis zu ändern. Das heißt, wenn zwischen ihren Komponenten eine Symmetrie besteht. Gravitation als Krümmung des Raumes. Jedem Physiker der ersten Hälfte des 20. Jahrhunderts war klar, dass Newtons Theorie der universellen Gravitation und Einsteins Theorie unvereinbar waren. Nach Einstein würde, wenn die Sonne plötzlich verschwinden würde, die Erde ihr Fehlen erst nach 8 Minuten spüren. In Newtons berühmter Gravitationsformel fehlt die Lichtgeschwindigkeit. Folglich breitet sich die Gravitation augenblicklich aus, was die Relativitätstheorie verletzt, und die Erde müsste das Fehlen der Sonne sofort augenblicklich spüren. Einstein verbrachte 10 Jahre damit, das Wesen des Lichts zu beschreiben. Dann verbrachte er noch einmal so viel Zeit mit der Gravitation. Die Antwort auf die Frage, was ist Gravitation, kam zu ihm in dem Moment, als er auf einem Stuhl zurücklehnte und fast fiel. Er erkannte, dass er sich im Moment des Fallens gewichtslos fühlte. Einstein erinnerte sich daran als die freudigste Idee seines Lebens. Stellt man sich vor, in einem Aufzug zu sein, der plötzlich kaputt geht und nach unten fällt, fühlt es sich an, als ob es keine Schwerkraft gäbe, weil sie und der Aufzug gleichmäßig fallen. Diese Entsprechung zwischen Beschleunigung und Gravitation wird als Äquivalenzprinzip bezeichnet. Viele denken, dass Astronauten im Weltraum schwerelos sind, weil es keine Gravitation gibt, aber in Wirklichkeit fallen die ISS und die Astronauten gleichmäßig zur Erde, was die Illusion der Schwerelosigkeit erzeugt.
Mit anderen Worten, Beschleunigung in einem Bezugssystem ist identisch mit Gravitation in einem anderen System, was durch die Krümmung des Raumes erklärt wird. Um dies zu verdeutlichen, werfen wir einen Blick auf unser Sonnensystem. Wir auf der Erde spüren die Gravitation als eine Kraft, die uns zur Sonne zieht. Ein externer Beobachter würde jedoch keine solche Kraft sehen. Für ihn ist der Raum um die Erde herum gekrümmt und diese Leere zwingt die Erde, um die Sonne zu kreisen. Es ist wichtig zu erkennen, dass nicht eine Kraft die Planeten antreibt, sondern der durch Masse gekrümmte Raum die Planeten zum Fallen bringt. Ich lag neulich im Bett und sprach mit ChatGPT, um Englisch zu lernen. Wir diskutierten über das Sonnensystem und mir fielen zwei Methoden ein, mit denen Einstein seine Relativitätstheorie überprüfte. Die erste ist die gravitative Linsenwirkung. Einfach ausgedrückt beschreibt sie, wie Lichtstrahlen, die keine Masse haben, sich eigentlich geradlinig bewegen sollten. Aber wenn sie in der Nähe massiver Objekte, insbesondere schwarzer Löcher, vorbeikommen, wird ihre Bahn durch die Verformung des Raumgefüges gekrümmt. Einstein erkannte, dass während einer Sonnenfinsternis durch den Mond dessen Masse das Raumgefüge leicht krümmt, was letztlich experimentell durch Berechnungen bestätigt werden konnte. Ein zweites Beispiel ist die anomale Verschiebung des Perihels des Merkur. Schließlich entwickelte Einstein sowohl die spezielle als auch die allgemeine Relativitätstheorie und beschloss, eine dritte, noch großartigere Theorie zu schaffen. Sein Ziel war es, alle bekannten Wechselwirkungen im Universum in einer einzigen Gleichung zu vereinen: der Quantenaufstieg. Im Jahr 1869 erschien Dmitri Mendelejew im Traum die Idee, alle chemischen Elemente zu systematisieren. Nach dem Aufwachen erstellte er das Periodensystem der Elemente, das ihre periodischen Eigenschaften aufzeigte. Diese Tabelle vereinte über 60 bekannte Elemente, enthielt jedoch Lücken. Und dank dieser Tabelle konnte Mendelejew die Eigenschaften der fehlenden Elemente vorhersagen. Aber was bewirkte, dass sich die Elemente auf diese Weise gruppierten? Welcher Prozess oder welche Naturgesetze lagen diesem Muster zugrunde? Im Jahr 1898 entdeckten Marie und Pierre Curie neue instabile Elemente. Eines davon, Radium, leuchtete ohne sichtbare Energiequelle, was den Grundsatz der Energieerhaltung verletzte. Dies deutete auf die Notwendigkeit einer neuen Theorie hin. Früher glaubten Wissenschaftler, dass chemische Elemente unveränderlich und ewig sind. Doch nun beobachteten Wissenschaftler in Laboren, wie einige Elemente wie Radium in andere Elemente zerfielen und dabei Strahlung abgaben. Wissenschaftler berechneten die Zerfallsrate und stellten fest, dass sie über Tausende und sogar Milliarden von Jahren zerfielen. Die Entdeckung der Curies beleuchtete eine langjährige Debatte. Geologen, die die langsamen Prozesse der Gesteinsbildung untersuchten, vermuteten, dass die Erde Milliarden Jahre alt ist. Lord Kelvin, ein bekannter Physiker, nahm jedoch an, dass die Erde sich in nur wenigen Millionen Jahren abgekühlt habe. Wer hatte also recht? Es stellte sich heraus, dass die Geologen näher an der Wahrheit waren. Lord Kelvin hatte die Kerninteraktion nicht berücksichtigt. Dieser Prozess konnte das Erdinnere durch den Zerfall radioaktiver Elemente wie Uran und Thorium über Milliarden von Jahren erwärmen. Diese Kerninteraktion wurde zur Energiequelle für Erdbeben, Vulkane und sogar für die Kontinentalverschiebung. Im Jahr 1910 führte Ernest Rutherford ein Experiment durch, bei dem er Radium in eine Bleikiste mit einem kleinen Loch legte. Aus diesem Loch kam ein dünner Strahl von Strahlung, den er auf Goldfolie richtete. Es wurde erwartet, dass die Goldatome diese Strahlung absorbieren würden. Zu seiner Überraschung ging die Strahlung vom Radium jedoch durch die Folie, als wäre sie nicht vorhanden. Dies war ein erstaunliches Ergebnis. Es bedeutete, dass Atome hauptsächlich aus leerem Raum bestehen. Im Jahr 1900 erforschte Max Planck, ein deutscher Physiker, eine einfache Frage: Warum strahlen heiße Materialien Licht ab? Schmiede wussten seit Jahrhunderten, dass sich die Farbe von erhitzten Gegenständen von Rot zu Gelb und Blau verändert. Als Physiker jedoch versuchten, diesen Effekt zu berechnen, stießen sie auf ein Problem. Newton behauptete, dass Atome bei Erwärmung schneller schwingen. Nach Maxwell strahlen schwingende Ladungen elektromagnetische Strahlung in Form von Licht ab. Bei niedrigen Frequenzen funktionierte das kombinierte Modell, aber mit zunehmender Frequenz strebte die Energie des Lichts gegen unendlich, was absurd ist. Dann nahm Max Planck an, dass Energie tatsächlich in diskreten Paketen abgegeben wird, die er Quanten nannte. Dann entdeckte er, dass er die Energie, die von erhitzten Körpern abgegeben wird, genau berechnen konnte. Je heißer das Objekt, desto höher seine Strahlungsfrequenz. Deshalb wissen wir heute beispielsweise genau, dass die Temperatur der Sonne etwa 6000 Grad Celsius beträgt. Nach seinen Untersuchungen bestimmte Planck die Größe dieser Energiepakete des Lichts, bekannt als Quanten, und beschrieb sie mit einer Konstante.
Wäre die Planck'sche Konstante gleich 0, würden sich die Gleichungen der Quantentheorie auf die klassischen Gleichungen Newtons reduzieren. Einfach ausgedrückt würde das seltsame Verhalten von Elementarteilchen wie Quantenverschränkung, Superposition, Quantentunneln leicht in die uns bekannten Newtonsche Gesetze übergehen, wenn man der Planck'schen Konstante den Wert 0 zuweisen würde. Deshalb sind Quantenphänomene im Alltagsleben nicht so auffällig. Unsere Wahrnehmung der Welt basiert auf den Makrogesetzen Newtons, da die Planck'sche Konstante eine sehr kleine Größe darstellt, die nur die subatomare Welt beeinflusst. Im Jahr 1905 wandte Einstein die Quantentheorie auf das Licht an und zeigte, dass Licht nicht nur eine Welle ist, wie von Maxwell vorhergesagt, sondern auch ein Teilchen, Photon, wie von Planck vorhergesagt. Es besteht aus Photonen, die Quanten darstellen. Jedes Photon erzeugt um sich herum elektrische und magnetische Felder. Sie folgen ähnlich wie Wellen den Gleichungen von Maxwell. Aber wenn Licht in zwei Formen existiert, als Teilchen und als Welle, könnte dann nicht auch dem Elektron dieselbe seltsame Dualität innewohnen? Die Antwort auf diese Frage sollte nicht nur die Welt der modernen Physik, sondern auch die Zivilisation selbst grundlegend erschüttern. Physiker stellten zu ihrer Überraschung fest, dass Elektronen, die bisher als gewöhnliche Teilchen angesehen wurden, auch Welleneigenschaften zeigen können. Ich denke, Sie kennen alle das Experiment mit zwei Spalten, das die Essenz des Interferenzmusters des Lichts erklärt. Ja, genau das Experiment, das Hugh Everett, David Deutsch und andere Physiker als Hinweis darauf interpretieren, dass wir in einem Multiversum leben. Hier sind zum Beispiel meine Fotos eines ähnlichen Phänomens, der Lichtbeugung. Hier treten Sonnenstrahlen durch einen schmalen Spalt zwischen den Vorhängen in einen Raum ein. Es gibt wissenschaftliche Arbeiten über das Durchlaufen eines Photons durch 3 oder mehr Spalten. Aber der klassische Versuch ist das Experiment mit 2 Spalten. Lassen Sie uns daran erinnern, worum es geht. Um die Interferenz des Lichts zu demonstrieren, kann man 2 Blätter Papier hintereinander legen. Im ersten Blatt machen wir 2 Schlitze und richten einen Elektronenstrom darauf. Am besten macht man das nicht mit einer Taschenlampe, sondern mit einem Laserpointer oder sogar mit natürlichem Sonnenlicht. Es wird erwartet, dass auf dem zweiten Blatt 2 Streifen erscheinen, die den Stellen entsprechen, an denen die Elektronen durchgingen. In der Praxis sehen wir jedoch eine Reihe vertikaler Streifen, die für Welleninterferenz typisch sind. Elektronen, die durch den Doppelspalt fliegen, zeigen Welleneigenschaften, als ob sie gleichzeitig durch beide Spalten gehen würden. Selbst wenn Elektronen einzeln gesendet werden, tritt Interferenz auf. Dies impliziert, dass ein einzelnes Elektron irgendwie gleichzeitig durch beide Spalten geht. Es ist erstaunlich, wie ein Elektron, ein einzelnes Teilchen, sich selbst beeinflussen kann, als ob es gleichzeitig durch 2 Spalten gegangen wäre. Darüber hinaus wurde in anderen Experimenten festgestellt, dass Elektronen verschwinden und dann an anderen Stellen wieder auftauchen können, was sehr seltsam ist. Wenn die Planck'sche Konstante auf großskalige Objekte wirken würde, wäre unsere Welt unverständlich seltsam mit Objekten, die verschwinden und wieder auftauchen oder gleichzeitig an 2 Orten sind. Die Quantentheorie, obwohl sie verwirrend und voller Paradoxa zu sein scheint, zeigte schnell erstaunliche Ergebnisse. Im Jahr 1925 stellte Erwin Schrödinger, ein österreichischer Physiker, seine berühmte Gleichung vor, die die Bewegung von Wellenteilchen genau wiedergibt. Sie ist so grundlegend, dass das gesamte Periodensystem der Elemente durch diese Gleichung erklärt werden kann. Im Alter von 22 Jahren entschied sich der junge, mutige Physiker Paul Dirac, die Konzepte von Raum und Zeit zu vereinen, indem er eine Wellengleichung erstellte, die der speziellen Relativitätstheorie von Einstein entsprach. Er schuf eine Theorie mit vierdimensionaler Symmetrie, was sie attraktiv und prägnant machte. Die komplexen Elemente der Schrödinger-Gleichung wurden durch eine einzige vierdimensionale Gleichung ersetzt. Die Dirac-Gleichung erklärte auch, woher das Magnetfeld in Magneten ohne bewegte Ladungen stammt. Es stellte sich heraus, dass Elektronen eine rotierende Eigenschaft haben, die als Spin bezeichnet wird. Genau die Spins der Elektronen im Metall erzeugen das Magnetfeld. Die Dirac-Gleichung öffnete die Tür zum Verständnis einer neuen Form von Materie, die als Antimaterie bezeichnet wurde. Sie ist identisch mit normaler Materie, aber ihre Ladung ist entgegengesetzt. Zum Beispiel hat ein Antielektron oder Positron eine positive Ladung. Theoretisch ist es möglich, Antiatome aus Positronen zu erschaffen, die um Antiprotonen und Antineutronen kreisen. Zum Beispiel lernten Menschen, Atome von Antiwasserstoff bereits Mitte der 1990er Jahre zu erzeugen. Aber wenn Materie und Antimaterie aufeinandertreffen, kommt es zu einer Explosion und es wird eine enorme Menge Energie freigesetzt. Im Kontext einer universellen Theorie hat Antimaterie eine Schlüsselrolle, da jedes Teilchen ein Antiteilchen haben muss. Früher wurde Symmetrie von Physikern als schöne, aber nicht kritisch wichtige Eigenschaft für Theorien angesehen. Jetzt aber waren sie erstaunt über die Fähigkeit der Symmetrie,
Energie neue und erstaunliche Phänomene wie Antimaterie und den Elektronenspin vorherzusagen. Physiker erkannten, dass Symmetrie ein grundlegendes Merkmal des Universums ist. Es gab jedoch noch unbeantwortete Fragen. Zum Beispiel, wenn Elektronen Welleneigenschaften haben, was erzeugt diese Welle? Was genau schwingt und wie kann eine Welle gleichzeitig durch zwei verschiedene Öffnungen gehen? Zum Teufel, warum kann man Kaffee nicht gleichzeitig an zwei Orten sein, aber ein Elektron kann das? Die aufkommende Frage spaltete die wissenschaftliche Gemeinschaft in zwei Lager. Im Jahr 1926 behauptete Max Born, dass das eigentliche Wesen der Schwingung die Wahrscheinlichkeit ist, ein Elektron an einem bestimmten Ort zu finden. Wir können also nicht genau wissen, wo sich ein Elektron befindet, aber wir können die Wahrscheinlichkeit seines Vorhandenseins an einem bestimmten Ort bestimmen. Dieser Ansatz war eine echte Offenbarung. Er implizierte, dass die Zukunft nicht genau vorhergesagt werden kann, sondern nur die Wahrscheinlichkeit eines Ereignisses eingeschätzt werden kann. Trotz der Erfolge der Quantentheorie wurde sie von vielen kritisiert. Einstein bemerkte, dass je effektiver die Quantentheorie wird, desto unlogischer erscheint sie. Die Diskussionen über die philosophischen Aspekte der Wellentheorie dauern bis heute an. Nobelpreisträger Richard Feynman bemerkte, es scheint mir, dass niemand die Quantenmechanik wirklich versteht. Auf der einen Seite dieses Jahrtausendstreits standen Einstein und Schrödinger. Auf der anderen Seite Niels Bohr und Werner Heisenberg, Pioniere des neuen Quantenkonzepts. Das Schicksal dieser Auseinandersetzung entschied sich auf dem 6. Solvay-Kongress 1930 in Brüssel. Dort fanden die wichtigsten Debatten der Epoche statt, bei denen die Giganten der Physik in einem Kampf um den Sinn der Realität selbst aufeinander trafen. Paul Ehrenfest beschrieb einen Moment nach einer Diskussion so: Ich werde nie vergessen, wie die beiden Gegner den Universitätsclub verließen. Einstein war eine majestätische Figur und ging ruhig mit einem leichten ironischen Lächeln, während Bohr völlig verstört neben ihm herhuschte. Einstein kritisierte die Quantentheorie aktiv und versuchte, ihre Inkonsistenzen hervorzuheben. Jedes seiner Argumente wurde jedoch souverän von Bohr widerlegt. Als Antwort auf Einsteins Behauptung, dass Gott nicht mit dem Universum würfelt, entgegnete Bohr: Hören Sie auf, Gott zu sagen, was er tun soll. Die meisten Historiker betrachten Bohr, Heisenberg und andere Befürworter der neuen Quantentheorie als Sieger in dieser Debatte. Aber Einstein konnte Schwächen der Quantenmechanik aufzeigen, indem er auf ihre instabilen philosophischen Grundlagen hinwies. Viele seiner Argumente sind auch heute noch relevant und im Zentrum vieler davon steht eine weltbekannte Katze. Schrödinger schlug ein Gedankenexperiment vor, das die Paradoxe der Quantenmechanik demonstriert. Man nehme eine Katze und lege sie in einen luftdichten Behälter zusammen mit einem Stück Uran. Wenn von dem Uran ein Elementarteilchen emittiert wird, löst es einen Geigerzähler aus, der wiederum einen Mechanismus aktiviert, der die Katze tötet. Die Frage ist nun, ist die Katze lebendig oder tot? Da das Phänomen des Uranzerfalls durch Quantengesetze bestimmt wird, muss der Zustand der Katze durch die Quantenmechanik betrachtet werden. Nach Heisenbergs Meinung befindet sich die Katze bis zum Moment der Öffnung des Kastens gleichzeitig in zwei Zuständen, lebendig und tot. Diese beiden Zustände mischen sich, bis sie in den Kasten schauen und den tatsächlichen Zustand der Katze feststellen. Mit anderen Worten, die Tatsache der Beobachtung bestimmt auf mysteriöse Weise die Realität. Für Einstein erschien ein solcher Ansatz absurd. Er stellte seinen Gästen oft provokante Fragen wie zum Beispiel: Existiert der Mond nur, weil ihn eine Maus anschaut? Trotz aller Paradoxe der Quantentheorie und ihrer Unvereinbarkeit mit der alltäglichen Weltanschauung hatte sie einen unbestreitbaren Vorteil. Bedenken Sie nur, die Vorhersagen der Quantentheorie wurden auf 11 Dezimalstellen genau überprüft, was sie zur präzisesten Theorie aller Zeiten macht. Sogar Einstein selbst räumte ein, dass die Quantentheorie Wahrheit enthielt. Im Jahr 1929 schlug er sogar Schrödinger und Heisenberg für den Nobelpreis für Physik vor. Und bis heute, fast 100 Jahre später, haben Wissenschaftler keine allgemeine Meinung zur Schrödinger-Katzenproblematik erreicht. Die meisten Physiker nutzen die Quantenmechanik einfach wie ein Kochbuch, das immer die richtige Antwort liefert, und ignorieren ihre subtilen und tiefgründigen philosophischen Implikationen. Die alte Kopenhagener Interpretation von Niels Bohr, bei der die Beobachtung zum Kollaps seiner Wellenfunktion führt, verliert rasch an Aktualität, da wir heute mit Nanotechnologien einzelne Atome manipulieren und solche Experimente durchführen können. Daher wird die Viele-Welten-Interpretation immer populärer, in der sich die Realität in zwei Teile aufteilt. In einem bleibt die Katze lebendig, im anderen ist sie tot. Nach den Erfolgen der Quantentheorie in den 1930er Jahren beschlossen Physiker, sich einem neuen Geheimnis zu widmen: Warum scheint die Sonne?
Seit Urzeiten wurde die Sonne in verschiedenen Kulturen verehrt und nahm dort eine zentrale Stellung ein. Die Griechen priesen Helios, der jeden Tag in seinem glänzenden Streitwagen über den Himmel fuhr und die Erde erleuchtete. Auch Azteken, Ägypter und alte Inder hatten ihre eigenen Versionen eines Sonnengottes. So blieb die Quelle der Sonnenenergie lange Zeit ein Rätsel. Zu Beginn des 19. Jahrhunderts entwickelte Joseph von Fraunhofer Spektrographen, die für ihre Zeit einzigartig waren. Licht, das durch ein Prisma geht, bildet einen Regenbogen auf einem Bildschirm, was den Unterschied der Wellenlängen aufzeigt, einschließlich dunkler Linien. Diese Linien entstehen durch Quantensprünge von Elektronen, die entweder Energie absorbieren oder freisetzen. Da jedes chemische Element seine eigenen einzigartigen Spektrallinien hat, ermöglicht dies die Bestimmung der Zusammensetzung eines Stoffes. Daher werden Spektrographen beispielsweise in der Forensik zur Analyse von Spuren aktiv verwendet. Durch die Analyse der Spektrallinien des Sonnenlichts fanden Wissenschaftler heraus, dass die Sonne hauptsächlich aus Wasserstoff besteht. Nach den Arbeiten von Fraunhofer kamen Astronomen, die das Licht der Sterne untersuchten, zu dem Schluss, dass diese Himmelskörper aus den gleichen Materialien bestehen, die auch auf der Erde vorkommen. Dies bestätigte, dass die Gesetze der Physik im gesamten Universum gleich wirken. Erwin Schrödinger, einer der Begründer der Quantenmechanik, stellte sich auch die ewige Frage: Was ist das Leben? Schrödinger glaubte, dass die Quantenmechanik das Geheimnis des Ursprungs des Lebens aufdecken könnte. Über Jahrhunderte hinweg vermuteten Wissenschaftler und Philosophen eine besondere Lebenskraft, die Materie belebt, wenn etwas Unsichtbares wie eine Seele in sie eintritt. Viele hielten an einem Dualismus fest, der annimmt, dass der physische Körper und die Seele gemeinsam existieren. Schrödinger jedoch war überzeugt, dass das Geheimnis des Lebens in einer bestimmten Molekülart kodiert ist, die den Prinzipien der Quantenmechanik folgt. So wie Einstein den Äther aus der Physik verbannte, wollte Schrödinger den Begriff der Lebenskraft aus der Biologie eliminieren. 1944 veröffentlichte er sein Buch What is Life? Darin beschrieb er die Prinzipien, nach denen der Lebenscode von Generation zu Generation weitergegeben wird, nicht durch eine ephemere Entität, die Seele, sondern aufgrund einer besonderen Molekülart in den Zellen. Zu jener Zeit waren die menschlichen Kenntnisse in der Molekularbiologie eher rudimentär, doch Schrödingers Buch inspirierte James Watson und Francis Crick, nach diesem Schlüsselmolekül zu suchen. Da sie wussten, dass es wegen ihrer Winzigkeit unmöglich ist, sie mit bloßem Auge zu sehen, verwendeten sie die Röntgenkristallographie, deren Wellenlängen den Größen von Molekülen entsprechen. Röntgenstrahlen, die durch Kristalle organischer Substanzen liefen, wurden gestreut und erzeugten einzigartige Muster. Diese Muster halfen, die atomare Struktur des Kristalls aufzudecken. Ich finde es erstaunlich, dass die Quantenmechanik ein so fortschrittliches Werkzeug ist, dass es möglich ist, die Position von Atomen in Molekülen zu bestimmen. Ähnlich wie bei Kinderspielzeugen wie Lego können Atome in der richtigen Reihenfolge verbunden werden, um die Struktur komplexer Moleküle nachzubilden. Watson und Crick fanden heraus, dass DNA der Schlüsselbestandteil des Zellkerns ist. Basierend auf Röntgenaufnahmen, die von Rosalind Franklin gemacht wurden, bestimmten sie, dass die DNA die Form einer Doppelhelix hat. Das heißt, die Struktur der DNA wurde mit Hilfe der Quantenmechanik entdeckt. Erstaunlich! Dieses Ergebnis zeigte deutlich, dass der Fortpflanzungsprozess auf molekularer Ebene dargestellt werden kann. Der Durchbruch ermöglichte es Forschern, das ehrgeizige Human Genome Project zu beginnen, dessen Ziel es war, eine detaillierte atomare Beschreibung der DNA zu erhalten. Wie Charles Darwin bereits im 19. Jahrhundert vorhersagte, können Wissenschaftler nun einen Stammbaum des gesamten Lebens auf der Erde erstellen. Einstein gelang es nicht, eine umfassende Feldtheorie zu entwickeln, unter anderem wegen fehlender Informationen über die Kernwechselwirkung. Es gibt zwei Arten von Wechselwirkungen, die starke und die schwache. Da Protonen eine positive Ladung haben und theoretisch voneinander abgestoßen werden sollten, hätte der Atomkern eigentlich in Stücke fliegen müssen. Aber es sind gerade die Kernkräfte, die dieser Abstoßung entgegenwirken und den Kern zusammenhalten. Ohne diese Kräfte würde unsere Welt einfach auseinanderfallen und in eine Vielzahl einzelner Partikel zerfallen. Dank der starken Kernwechselwirkung können die Kerne vieler Elemente über die gesamte Lebensdauer des Universums stabil bleiben. Es gibt jedoch Kerne, die instabil sind aufgrund eines Überschusses an Protonen oder Neutronen. Wenn es zu viele Protonen gibt, können elektrische Kräfte den Kern zerstören. Wenn es zu viele Neutronen gibt, kann ihre innere Instabilität zu einem Zerfall führen. Schwache Kernkräfte können ein Neutron nicht ewig halten, daher zerfällt es mit der Zeit. Dabei entstehen drei Teilchen: ein Proton, ein Elektron und ein weiteres Teilchen, das als Antineutrino bezeichnet wird.
1929 entwickelte Ernest Lawrence den Zyklotron, der die Grundlage für moderne Teilchenbeschleuniger bildete. Das Prinzip des Zyklotrons ist einfach. Ein Magnetfeld bringt Protonen dazu, sich auf einer kreisförmigen Bahn zu bewegen, wo sie bei jedem Umlauf einen Energieschub von einem elektrischen Feld erhalten. Nach vielen Umdrehungen können die Protonen Energien von bis zu Milliarden Elektronenvolt erreichen. Dann werden diese Protonen auf andere Protonen gerichtet und mit ihnen kollidiert. Durch diese Analyse der Kollisionen konnten Wissenschaftler bisher unbekannte Teilchen entdecken. Dieser Prozess kann als Versuch verstanden werden, die Eigenschaften eines Klaviers zu bestimmen, indem man es aus dem Fenster wirft und den Klang des Aufpralls analysiert. Trotz der Grobheit der Methode ist es einer der wenigen Wege, die uns zur Verfügung stehen, um die innere Struktur des Protons zu erforschen. Als Wissenschaftler in den 1950er Jahren erstmals Protonen in einem Teilchenbeschleuniger kollidieren ließen, entdeckten sie eine Vielzahl unerwarteter Teilchen. Dies schockierte sie, da erwartet wurde, dass die Struktur des Atomkerns bei genauerer Untersuchung einfacher und nicht komplizierter werden würde. Diese Ergebnisse könnten den Eindruck erwecken, dass die Natur widersprüchlich handelt. Enttäuscht von der ständigen Entdeckung neuer Teilchen äußerte Robert Oppenheimer die Idee, dass der Nobelpreis für Physik an jemanden verliehen werden sollte, der es schafft, ein Jahr lang keine neuen Teilchen zu entdecken. Enrico Fermi bemerkte, dass hätte er gewusst, dass es so viele Teilchen mit griechischen Namen gibt, lieber Botaniker geworden wäre. Physiker waren mit Informationen über Elementarteilchen überladen. Wegen dieses Problems dachten einige, dass der menschliche Verstand grundsätzlich nicht in der Lage sei, die Welt der subatomaren Teilchen zu verstehen. Sie verglichen dies mit der Unmöglichkeit, einem Hund Mathematik beizubringen. Die Situation klärte sich jedoch dank der Arbeiten von Murray Gell-Mann, demzufolge Protonen und Neutronen aus 3 kleineren Teilchen bestehen sollten, die Quarks genannt wurden. 1964 wurde das Teilchen Omega- entdeckt, das von seiner Theorie vorhergesagt wurde, was Gell-Mann den Nobelpreis einbrachte. Wissenschaftliche Forschungen im Zusammenhang mit der schwachen Kernkraft, die 1 Million Mal schwächer ist als die starke Kernkraft, entwickelten sich weiterhin aktiv. Die schwache Kernkraft ist nicht in der Lage, Elemente einiger Atomkerne zusammenzuhalten, was dazu führt, dass sie in einfachere Komponenten zerfallen. Dieser Mechanismus, bekannt als radioaktiver Zerfall, erklärt die hohe Temperatur im Inneren der Erde und ist die Ursache für Vulkanausbrüche und Erdbeben. Um die Natur dieser Wechselwirkung zu verstehen, vermuteten Wissenschaftler die Existenz eines neuen Teilchens. Beispielsweise zerfällt ein instabiler Neutron letztendlich in ein Proton und ein Elektron in einem Prozess, der als Beta-Zerfall bezeichnet wird. Um dieses Phänomen korrekt zu beschreiben, musste eine weitere Teilchenart in die Gleichung eingeführt werden, die Neutrino genannt wurde. Neutrinos werden als Geisterteilchen bezeichnet, weil sie in der Lage sind, durch ganze Planeten und Sterne zu fliegen, ohne irgendeine Wechselwirkung oder Absorption. Sie können sich nahezu mit Lichtgeschwindigkeit bewegen und ihre Anzahl übertrifft alle Atome im Universum. Gerade jetzt durchströmt ein Strom von Neutrinos aus den Tiefen des Weltraums ihren Körper, wobei ein Teil davon zuvor durch unseren Planeten geflogen ist. Ja, diese Teilchen könnten mühelos durch eine massive Bleischicht fliegen, die sich von der Erde bis zur Sonne erstreckt. Wolfgang Pauli, der 1930 die Existenz von Neutrinos vorhersagte, beklagte sich einmal: „Ich habe eine unverzeihliche Sünde begangen. Ich habe ein Teilchen eingeführt, das nicht beobachtet werden kann. Aber so schwer fassbar dieses Teilchen auch sein mag, letztendlich wurde es 1956 experimentell registriert, als man die starke Strahlung analysierte, die von einem Kernreaktor ausgesendet wurde. In dem Bemühen, die schwache Kernkraft tiefer zu verstehen, schlugen Wissenschaftler ein neues Systemprinzip vor. Da Elektron und Neutrino ein Paar schwach wechselwirkender Teilchen sind, wurde vorgeschlagen, sie zu vereinen. Diese Annahme führte zur Schaffung der neuen elektroschwachen Theorie, die Elektromagnetismus und schwache Kernkraft kombinierte. Die elektroschwache Theorie, entwickelt von Steven Weinberg, Sheldon Glashow und Abdus Salam, brachte ihnen 1979 den Nobelpreis ein. Anstelle einer Vereinigung mit der Gravitation, wie Einstein vermutet hatte, vereinte sich das Licht mit der schwachen Kernkraft. Aus einer Reihe von Unklarheiten begann sich eine neue Konzeption zu formen, bekannt als das Standardmodell der Elementarteilchenphysik. Interessanterweise konnte das Standardmodell mit hoher Präzision die Eigenschaften der Materie in der Vergangenheit bestimmen, bis zu einem Bruchteil einer Sekunde nach dem Urknall. Trotz der Detailliertheit des Standardmodells und seiner Fähigkeit, unsere Vorstellungen von der subatomaren Welt wiederzuspiegeln, blieben in ihm einige Lücken. Vor allem fehlt ihm die Gravitation, was angesichts der Tatsache, dass die Gravitation die Makrostruktur des Universums kontrolliert, ein ernstzunehmendes Manko darstellt.
Bei dem Versuch, die Gravitation in dieses Modell einzubeziehen, stoßen Wissenschaftler auf unlösbare Gleichungen, wodurch das Modell unfähig wird, einige Geheimnisse des Universums zu erklären, wie zum Beispiel die Ereignisse vor dem Urknall oder den Inhalt von schwarzen Löchern. Das Standardmodell wurde durch die Vereinigung verschiedener Theorien entwickelt, was es einem Mosaik aus verschiedenen Teilchen ähnlich macht. Wie ein Physiker es ausdrückte: Es ist, als würde man ein Schnabeltier, ein Ameisenbär und einen Wal mit Klebeband zusammenfügen und das Ergebnis als das eleganteste Schöpfungswerk der Natur erklären. Tatsächlich könnte ein solches Geschöpf nur von seiner eigenen Mutter geliebt werden. Im Standardmodell gibt es viele unbestimmte Parameter wie die Masse der Quarks und die Stärke der Wechselwirkungen, 20 künstlich hinzugefügte Konstanten, ohne klares Verständnis ihrer Herkunft und Bedeutung. Um das Ausmaß des Problems zu verstehen, vergleichen wir einfach Einsteins Gleichung mit dem Standardmodell. Einsteins Theorie lässt sich beispielsweise in einer kurzen Gleichung darstellen. Während Einsteins Gleichungen auf einer einzigen Seite Platz finden, erstrecken sich die Formeln des Standardmodells in stark verkürzter Form fast über eine ganze Seite, da sie detailliert verschiedene Quarks, Elektronen, Neutrinos, Gluonen, Young-Mills-Teilchen und Higgs-Teilchen auflisten. Alle physikalischen Gesetze des Universums können im Prinzip aus dieser einen Seite von Gleichungen abgeleitet werden. Das Problem ist, dass die beiden Theorien, Einsteins Relativitätstheorie und das Standardmodell, auf unterschiedlicher Mathematik, unterschiedlichen Ausgangsannahmen und unterschiedlichen Feldern basieren. Das Endziel besteht darin, diese beiden Gleichungssätze in einem einzigen endgültigen System zu vereinen. Jede Theorie, die den Anspruch erhebt, eine Theorie von allem zu sein, muss beide Gleichungssysteme enthalten und dennoch endlich bleiben. Bisher ist die Stringtheorie die einzige Theorie, die dazu in der Lage ist. Am Ende des 19. und Anfang des 20. Jahrhunderts dominierten in der Wissenschaft zwei Schlüsselkonzepte: Newtons Gravitationsgesetz und Maxwells Gleichungen zur Beschreibung des Lichts. Einstein erkannte, dass sie unvereinbar waren und war überzeugt, dass eine von ihnen falsch sein würde. Der Sturz der Newtonschen Mechanik wurde zum Ausgangspunkt für die größten Entdeckungen des 20. Jahrhunderts. Heute wiederholt sich die Geschichte. In der Wissenschaft gibt es erneut zwei konkurrierende Konzepte. Auf der einen Seite steht Einsteins Theorie der Gravitation, die von schwarzen Löchern, dem Urknall und der Expansion des Universums erzählt. Auf der anderen Seite steht die Quantenmechanik, die die Welt der Teilchen erforscht. Doch diese Theorien sind nicht miteinander vereinbar. Wahrscheinlich wird der nächste Durchbruch diese beiden Richtungen vereinen. Im Jahr 1968 entdeckten zwei Wissenschaftler, Gabriele Veneziano und Mahiko Suzuki, eine interessante Formel, die vom Mathematiker Leonhard Euler im 18. Jahrhundert entwickelt worden war. Diese merkwürdige Formel schien die Streuung zweier Elementarteilchen zu beschreiben. Aber wie konnte eine abstrakte Formel aus dem 18. Jahrhundert Ergebnisse beschreiben, die mit modernen Teilchenbeschleunigern erzielt wurden? So etwas gibt es in der Physik normalerweise nicht. Bald darauf erkannten andere Wissenschaftler, darunter Yuichiro Nambu, Holger Nielsen und Leonard Susskind, dass diese Formel die Wechselwirkung zweier Strings darstellt. Sie erweiterten diese Idee auf eine ganze Armee von Gleichungen, die die Streuung von Multistrings darstellen. Danach konnten sie in der Stringtheorie rotierende Teilchen einführen. Die Stringtheorie wurde zu einer Art Ölquelle, die unerwartet einen Springbrunnen neuer Gleichungen hervorbrachte. Aber woher kommen so viele verschiedene Teilchen? Die Theorie besagt, dass jede Schwingung einer Saite, ähnlich einer musikalischen Note, einem bestimmten Teilchen entspricht. Elektronen, Quarks und Young-Mills-Teilchen sind nur verschiedene Harmonien derselben vibrierenden Saite. Was diese Theorie einzigartig macht, ist ihre natürliche Einbeziehung der Gravitation. Der Graviton wird darin als eine der niedrigsten Schwingungen der Saite dargestellt. Selbst wenn Einstein seine Gravitationstheorie nie erfunden hätte, würden wir sie entdecken, indem wir uns einfach die niedrigste Schwingung derselben Saite ansehen. Hier ist ein Beispiel. Bei der Analyse des Zusammenstoßes zweier Gravitonen ergibt sich ein unendliches und somit bedeutungsloses Ergebnis. Im Falle des Zusammenstoßes zweier Strings besteht das Ergebnis jedoch aus zwei Termen, die sich genau gegenseitig aufheben und somit helfen, eine endliche Theorie der Quantengravitation zu erstellen. Im Laufe der Entwicklung der Theorie kamen Merkmale zum Vorschein, die mir persönlich eine Gänsehaut verursachen. Insbesondere stellte sich heraus, dass sie nur in 10 Dimensionen funktionieren kann. Das war eine echte Überraschung für die Physiker, denn solche Entdeckungen wurden bisher nicht gemacht. Normalerweise können Theorien an jede Anzahl von Dimensionen angepasst werden. Wir haben den Eindruck, dass wir in einem dreidimensionalen Raum leben, in dem wir uns nach links, rechts, oben, unten und vorwärts, rückwärts bewegen. Unter Berücksichtigung der Zeit reichen 4 Dimensionen aus, um jedes Ereignis zu beschreiben. Zum Beispiel, um sich in Berlin zu treffen, reicht es, die Adresse, die Etage und die Zeit anzugeben.
Unsere Wahrnehmung ist auf diese 4 Dimensionen beschränkt. Zusätzliche Dimensionen vorzustellen, das ist fast unmöglich. Deshalb wird die Erforschung der Multidimensionalität in der Stringtheorie hauptsächlich mit Hilfe der Mathematik durchgeführt. Wenn die Annahmen der Stringtheorie wahr sind, dann war unser Universum ursprünglich 10-dimensional. Ein solches Modell des Universums wäre jedoch instabil gewesen und 6 der 10 Dimensionen hätten sich im Laufe der Zeit zusammengezogen. Sie wären so winzig geworden, dass Atome zu groß sind, um mit ihnen zu interagieren. Symmetrie in Gleichungen wurde lange als eine gute, aber nicht zwingende Eigenschaft angesehen. In der Quantenphysik wird Symmetrie jedoch zu einem Schlüsselelement. Michio Kaku schreibt, erst in den letzten Jahrzehnten haben Physiker erkannt, dass Symmetrie nicht nur eine angenehme Eigenschaft einer Theorie ist, sondern eher ihr zentraler Bestandteil. Die Forderung nach Symmetrie in einer Theorie ist oft in der Lage, die Divergenzen und Anomalien zu beseitigen, die asymmetrischen Theorien innewohnen. Symmetrie ist das Schwert, mit dem Physiker die Drachen besiegen, die durch Quantenkorrekturen freigesetzt werden. Dirac entdeckte, dass seine Gleichung für das Elektron auf den Spin des Elektrons hinweist, eine Eigenschaft, die dem uns bekannten Drehen im Alltag ähnlich ist. Später stellte sich heraus, dass alle Elementarteilchen einen Spin haben, der entweder ganz oder halb sein kann. Teilchen mit einem ganzen Spin wie Photonen, Young-Mills-Teilchen und Gravitonen werden als Bosonen bezeichnet und übertragen die grundlegenden Wechselwirkungen des Universums. Andererseits werden Teilchen mit halbem Spin, einschließlich Elektronen, Neutrinos und Quarks, als Fermionen bezeichnet. Protonen und Neutronen und somit die Atome, die unsere Materie bilden, bestehen aus Fermionen. Dann zeigten Bunchi Sakita und Jean-Luc Gervais, dass die Stringtheorie eine neue Art von Symmetrie besitzt, die als Supersymmetrie bekannt wurde. Dies ist nun die umfassendste Symmetrie, die jemals in der Physik entdeckt wurde. Sie vereint alle bekannten Teilchen. Diese Symmetrie erlaubt es, Teilchen in den Gleichungen gegeneinander auszutauschen, ohne die Grundstruktur zu verändern. Jedes Teilchen hat in dieser Symmetrie einen Zwilling, der als Superteilchen bezeichnet wird. Zum Beispiel ist der Partner des Elektrons das Selektron und der des Quarks das Squark. Michio Kaku schreibt, in der Stringtheorie passiert etwas Erstaunliches. Bei der Berechnung der Quantenkorrekturen zur Stringtheorie haben wir 2 Komponenten. Es gibt Quantenkorrekturen, die von Fermionen stammen und solche, die von Bosonen stammen. Sie sind auf wundersame Weise gleich groß, aber entgegengesetzt im Vorzeichen. Eines der Glieder kann positiv sein, aber gleichzeitig gibt es ein anderes negatives Glied. Zusammengezählt kompensieren sie sich und hinterlassen ein endliches Ergebnis. Lange Zeit konnten Wissenschaftler die Relativitätstheorie und die Quantenphysik nicht vereinen. Die Supersymmetrie ermöglicht jedoch die Neutralisierung von Unendlichkeiten, was diese Vereinigung vereinfacht. Einstein verglich einmal seine Gravitationstheorie mit Marmor. Sie ist genauso platt, elegant und poliert. Materie hingegen ähnelt Holz. Rau, chaotisch und ohne regelmäßige geometrische Struktur. Einsteins endgültiges Ziel war es, eine einheitliche Theorie zu schaffen, die Marmor und Holz verbindet, also eine Theorie, die vollständig aus Marmor besteht. Genau das war Einsteins Traum. In diesem Fall verbindet die Stringtheorie Marmor, Bosonen und Holz, Fermionen. Steven Weinberg, wir erinnern uns, Nobelpreisträger, schrieb, obwohl Symmetrien uns verborgen sind, können wir fühlen, dass sie implizit in der Natur vorhanden sind und alles um uns herum kontrollieren. Dies ist die aufregendste Idee, die ich kenne. Die Natur ist viel einfacher, als sie aussieht. Nichts gibt mir mehr Hoffnung, dass unsere Generation tatsächlich den Schlüssel zum Universum in ihren Händen hält und dass wir noch zu Lebzeiten sagen können, warum alles, was wir in diesem riesigen Universum mit Galaxien und Teilchen sehen, logisch unvermeidlich ist. Wenn man alles zusammenfasst, was in diesem Video gesagt wurde, scheint Symmetrie sehr stark einem Schlüssel zur Vereinigung aller Gesetze des Universums zu ähneln. Lassen Sie uns einfach auflisten. Symmetrie bringt Ordnung in das Chaos, indem sie geordnete Systeme aus chemischen Elementen und Teilchen formt. Hilft, fehlende Glieder in Theorien aufzudecken, indem sie neue Elemente oder Teilchen vorhersagt. Findet Verbindungen zwischen Objekten, die unabhängig erscheinen, zwischen Raum und Zeit, Materie und Energie, Elektrizität und Magnetismus, Fermionen und Bosonen. Führt zur Entdeckung neuer Phänomene wie Antimaterie, Spin und Quarks. Beseitigt unerwünschte Konsequenzen, die die Theorie zerstören könnten. Quantenkorrekturen mit Divergenzen und Anomalien werden durch Symmetrie eliminiert. Verändert die ursprüngliche klassische Theorie. Quantenkorrekturen zur Stringtheorie verändern die ursprüngliche Theorie, indem sie die Dimensionalität von Raum-Zeit bestimmen. Es wird angenommen, dass zu Beginn der Entstehung des Universums nur eine einzige Superwechselwirkung existierte, deren Symmetrie alle Teilchen umfasste.
Diese Symmetrie begann jedoch zu zerfallen. Zuerst spaltete sich die Gravitation ab, dann die nuklearen Wechselwirkungen, wobei die elektromagnetischen Kräfte für sich allein blieben. Daher erscheint die heutige Welt fragmentiert, wobei jede Wechselwirkung sich von den anderen unterscheidet. Die Aufgabe der Physiker ist es, diese zerbrochenen Teile wieder zu vereinen. Die Theorie der Superstrings besitzt das erforderliche Potenzial. Es gibt jedoch ein Problem. Sie kann nicht durch eine einzelne Gleichung ausgedrückt werden. Im Jahr 1995 ereignete sich ein wichtiges Ereignis, das zur Entstehung der M-Theorie führte. Das Problem war, dass es 5 verschiedene Versionen der Stringtheorie gab, die sich nur in der Art und Weise unterschieden, wie sie Spins organisierten. Dies führte zu Fragen, da die meisten Wissenschaftler glauben, dass das Universum einzigartig sein muss. Der Physiker Edward Witten entdeckte, dass es eine verborgene 11-dimensionale Theorie gibt, die als M-Theorie bezeichnet wird. Sie basiert auf Membranen, ähnlich den Oberflächen von Kugeln und Donuts. Witten argumentierte, dass die 5 verschiedenen Stringtheorien als 5 Methoden interpretiert werden können, eine 11-dimensionale Membran in einen 10-dimensionalen String umzuwandeln. Mit anderen Worten, all diese Varianten der Stringtheorie sind verschiedene mathematische Modelle ein und derselben M-Theorie. Daraus folgt, dass die Stringtheorie und die M-Theorie verschiedene Projektionen derselben Idee sind. Aber wie kann ein einziges 11-dimensionales Konzept 5 10-dimensionale hervorbringen? Stellen Sie sich einen Strandball vor. Wenn man fast die ganze Luft herauslässt, nimmt er die Form einer Wurst an. Entleert man ihn ganz, wird er zu einem Band oder String. Im Wesentlichen ist ein String eine verkleidete Membran, aus der die Luft herausgelassen wurde. Beginnend mit einem 11-dimensionalen Ball kann mathematisch gezeigt werden, dass es 5 Möglichkeiten gibt, ihn zu entleeren und in einen 10-dimensionalen String zu verwandeln. Oder denken Sie an die Parabel von den Blinden, die zum ersten Mal auf einen Elefanten stoßen. Einer, der das Ohr ertastet, denkt, der Elefant sei wie ein Fächer. Ein anderer, der den Schwanz berührt, denkt, der Elefant sei wie ein Seil. Ein dritter, der ein Bein untersucht, nimmt an, der Elefant sei zylinderförmig. Aber in Wirklichkeit sehen wir, wenn wir den Elefanten in seiner ganzen Pracht betrachten, ihn als ein dreidimensionales Schwergewicht mit freundlichen Augen und samtigen Ohren. Ähnlich verhält es sich mit den 5 Stringtheorien, die mit verschiedenen Teilen des Elefanten assoziiert werden, aber das wahre Erscheinungsbild der M-Theorie, des Elefanten, muss noch enthüllt werden. Im Jahr 1997, nur 2 Jahre nach der Vorstellung der M-Theorie, präsentierte Juan Maldacena eine phänomenale Entdeckung. Seine Forschung zeigte, dass die supersymmetrische Young-Mills-Theorie, die in 4 Dimensionen arbeitet, mathematisch äquivalent zu einer 10-dimensionalen Stringtheorie ist. Diese Entdeckung löste in der Physikgemeinschaft einen wahren Wirbel aus und bis 2015 wurde Maldacenas Arbeit in 10.000 Artikeln zitiert, was sie zur einflussreichsten Arbeit in der Hochenergiephysik machte. Zu Beginn dieses Videos diskutierten wir die Dualität in Maxwells Gleichungen zwischen elektrischen und magnetischen Feldern. Diese Gleichungen behalten ihre Form bei, wenn man diese Felder vertauscht. Ähnlich gibt es 5 10-dimensionale Stringtheorien, die zueinander dual sind, da alle in einer einheitlichen 11-dimensionalen M-Theorie vereint sind. Das bedeutet, dass Dualität darauf hindeutet, dass beide Theorien verschiedene Seiten desselben Phänomens sind. Dennoch bewies Maldacena, dass eine zusätzliche Dualität zwischen 10-dimensionalen Strings und der 4-dimensionalen Young-Mills-Theorie existiert. Dieses Ergebnis war eine Überraschung und wies auf tiefe Verbindungen zwischen gravitativen und nuklearen Wechselwirkungen in verschiedenen räumlichen Dimensionen hin. Mikio Kaku schreibt: Normalerweise werden Dualitäten zwischen Strings gleicher Dimension entdeckt. Indem man die Bestandteile umstellt, die diese Strings beschreiben, können wir oft eine Stringtheorie durch eine andere ersetzen. Das schafft ein ganzes Netz von Dualitäten zwischen verschiedenen Stringtheorien, die in derselben Dimension definiert sind. Aber eine Dualität zwischen 2 Objekten, die in unterschiedlichen Dimensionen definiert sind, war ein unerhörtes Ereignis. Die von dieser Dualität aufgeworfene Frage betrifft nicht nur akademische Überlegungen. Sie beeinflusst unser Verständnis der Kernwechselwirkung. Zum Beispiel wissen wir bereits, dass der beste Weg, sie zu beschreiben, eine 4-Dimensionen-Kalibrierungstheorie basierend auf dem Young-Mills-Feld ist. Doch bisher konnte niemand eine exakte Lösung dieser Theorie finden. Angesichts der Tatsache, dass die Kalibrierungstheorie mit einer 10-dimensionalen Stringtheorie verknüpft werden kann, deutet dies auf ein mögliches, miteinander verbundenes Verständnis von Quantengravitation und Kernwechselwirkung hin. Diese Idee lenkte die Aufmerksamkeit darauf, dass grundlegende Merkmale der Kernwechselwirkung, wie die Masse des Photons, am besten durch die Stringtheorie erklärt werden könnten.
Dies löste unter Physikern eine echte Krise der Selbstidentifikation aus. Kernphysiker, die traditionell mit der Erforschung dreidimensionaler Objekte beschäftigt waren, sahen sich plötzlich gezwungen, die Stringtheorie in 10 Dimensionen zu studieren. Dies warf Fragen über die Verbindung zwischen Gravitation und Kalibrierungstheorie auf. Darüber hinaus wurde ein interessantes Prinzip namens Holographie entdeckt. Ein Hologramm ist ein zweidimensionales Bild, das ein dreidimensionales Bild mit Hilfe eines Laserstrahls erzeugen kann. So wie R2-D2 in Star Wars das Bild von Prinzessin Leia projizierte und wie die Geisterhäuser in Disneyland erstellt werden, wo dreidimensionale Geister um sie herum gleiten. Ähnlich können in schwarzen Löchern alle Informationen über Objekte im Inneren auf der zweidimensionalen Oberfläche des Ereignishorizonts kodiert sein. Wenn man eine Bibel in ein schwarzes Loch wirft, kann laut Quantenmechanik die darin enthaltene Information nicht verschwinden. Wo geht sie also hin? Wahrscheinlich wird sie auf der Oberfläche des Ereignishorizonts verteilt. So enthält die zweidimensionale Oberfläche eines schwarzen Lochs vollständige Informationen über alle dreidimensionalen Objekte, die hineingefallen sind. Diese Entdeckung stellt unser Verständnis der Realität in Frage. Wir betrachten uns als dreidimensionale Wesen, aber vielleicht sind wir tatsächlich Teil eines Hologramms. Miti Kaku schreibt, vielleicht ist die dreidimensionale Welt, die wir wahrnehmen, nur ein Schatten der echten Welt, die in Wirklichkeit 10- oder 11-dimensional ist. Wenn wir uns in 3 Raumdimensionen bewegen, nehmen wir so die Bewegungen unseres echten Ichs in 10 oder 11 Dimensionen wahr. Wenn wir auf der Straße gehen, folgt unser Schatten uns und bewegt sich ähnlich wie wir, außer dass er in 2 Dimensionen existiert. Ähnlich könnten wir selbst Schatten sein, die sich in 3 Dimensionen bewegen, während unsere wahren Ichs sich in 10 oder 11 Dimensionen bewegen. Es scheint also, dass die Stringtheorie weiterhin immer erstaunlichere Schlussfolgerungen bietet. Dies deutet darauf hin, dass wir die Grundlagen, auf denen sie aufbaut, noch nicht ausreichend verstehen. Aus diesem Grund erscheint eine experimentelle Überprüfung der Stringtheorie momentan verfrüht. Sobald wir ihre wahren Prinzipien aufdecken, finden wir vielleicht einen Weg zu ihrer experimentellen Überprüfung. Dann können wir genau sagen, ob die Stringtheorie eine Theorie von allem oder eine Theorie von nichts ist. Danke fürs Zuschauen. In ein paar Wochen werde ich auf meinem Kanal eine Fortsetzung veröffentlichen und mehr über die Stringtheorie erzählen. Abonniert den Kanal, um Benachrichtigungen über neue Videos zu erhalten und besucht meinen Patreon. Dort habe ich eine Auswahl von Büchern über die Theorie von allem veröffentlicht.